Aber die Nachtszene am Lagerfeuer zeigen. Denn wir singen ums Lagerfeuer, spielen das Lagerfeuerlied. Ja, weiter kann ich nicht. Und das Lied geht noch viel schneller, ja, dann wird's erst zum Hit. Also singt es doch ganz einfach mit. Dum, bum, bum. SpongeBob. Also, womit fangen wir an? Als erstes werde ich deine Befähigung einschätzen. Das ist so doch schön. Das war deine ganze Kraft. Nein, ich hab nicht mal ein bisschen ernst gemacht vorhin. Zeig mir deine wahre Kraft. Na schön. In 2 Tagen. Wäre so, ob würdest du 100 Liegestütze auf einmal machen, wo du vorher vielleicht nur 10 konntest oder 20. Aber er kann immer noch kein Ultimate Jutsu. Es ist vielleicht einfach eine. Achso, stimmt, der war der Riesenrasengan. Aber das. Gut, in der Story kann er noch nicht. Aber der konnte ja an dem anderen Ding. So. Mehr als 40% Gesundheit abschließen. Einmal Geheimtechnik treffen. Ninjutsu zweimal. Oh, dann habe ich doch eine Geheimtechnik. Diese. Was im Trailer damals zu sehen war, wo jeder dachte, was? Boruto beherrscht das Chidori, konnte aber gar nicht. Und er wirft es, Alter, er wirft es. Oh, fuck. Das war übel. Oh, das ist geil. Will ich jetzt mal sehen. Alter, erstmal surfen machen. Was? Kampfvorgaben. Ninjutsu zweimal. Das ist halt wirklich in der Ninjutsu von ihm, wie es aussieht. Boom. Das war, aber jetzt habe ich die Kampfvorgaben nicht erfüllt, obwohl ich das Ninjutsu zweimal eingesetzt habe. Kein anderes Ninjutsu kommt von Boruto Uzumaki gleich. So. Kann natürlich nicht weiter rausgehen, sonst sieht er ein bisschen. Bist du überrascht, wie viel Goujutsu ich bin, also, oder? Ah, zweimal treffen, hä? Deswegen, ich habe nur einmal getroffen. Trotzdem erst Rang. Wieder. Ja. Okay. Ich würde ja auch 2 Stunden am Stück aufnehmen, aber es geht leider nicht. Wenn ich immer ganz 2 Stunden zum Aufnehmen habe bei der Kamera. Und so viel stärker als zuvor. Soll deine wahre Kraft zeigen. Und das ist deine Antwort. Was meinst du damit? Alter, er hat einen Sharingan, er hat einen Rinnegan, er hat einen, beziehungsweise Sharinnegan. Die sind da alle. Und noch viel mehr. Wieder eine Frage stellen. Warum wolltest du mein Schüler werden? Warum? Damit ich sein kann. Damit ich mich schlagen kann.
Du ein toter Idiot. うっすら Junto, was? いいだろう。 Na schön. 望み通り、これ Dann から von dich 修 zu 行を unterrichten, 始め so る。 wie du es willst. Ja. Aber du musst erstmal Narutos Geschichte erfahren. Ey, bitte mach das jetzt wie im Film. Dass ihm die Geschichte erzählt, ey. Die kann ich nicht oft genug hören. Das ist nicht mal sarkastisch gemeint, das ist echt mein Ernst. Die Geschichte kann man nicht oft genug hören von Naruto. Wie alles ablief mit... Er war ein einsamer Ninja. Seine Eltern sind gestorben, um das Dorf zu retten. Oh Mann, jetzt kommt das nicht. Mann, die Lagerfeuer-Szene aus dem Film ist so geil. Oder ist wirklich spät dran? Sag nicht, er hat vergessen, dass er den schon gerufen. Geil wäre, wenn wieder sowas wäre. Ups, Entschuldigung. Geil wäre, wenn wieder sowas wäre wie damals, wo, haha, das ist, wenn wieder so eine Prüfung ähnlich wäre wie im ersten Teil von Naruto Ultimate Ninja Storm. Unmöglich. Ist schon wieder zu spät. Schön, dass Sven dauert länger als gedacht. そうやあんたパパに弟子入りしたらしいじゃないどうなのよその成果はそれは見てのお楽しみってことで 随分と自信がある Du よ hast ね sie wirklich zuversichtlich an. じゃあその修行成果を示すためにもさっさと筆記試験をクリアしなきゃね Hey, Schriftsteller daher. Mein Schriftsteller hat mir niemand was gesagt. Das war so geil bei Naruto, denn die Prüfung damals, Alter. あるから書いてあ Es るか stand ら klar 中 und 任試 deutlich 験 in の der 注意書きに Informationsbroschüre der Schulprüfung. 嘘だろ Echt? Ich habe ohne Unterlass trainiert, aber mich nicht für eine 筆記試験の Prüfung 対策 vorbereitet. なんて立ててね Damals え musste man auch ってばさ bescheißen in der Prüfung, der war ja so geil. Und Naruto so, ich werde hier bleiben, bla bla bla. Und am Ende haben sie gesehen, dass er nicht eine Sache aufgeschrieben hat und hat trotzdem bestanden, Alter. Das war so geil. 噂によると Aber 筆記試 den 験は Gerüchten 臨 glaubt 海の werden 歴史が出題されるらしいね Geschichte der Ninja weggestellt. まだ開始まで時間もあるし復習したらどうかな Obwohl es eigentlich so ist, dass dann am Ende Sai sagt, oh, was steht in dem und dem Buch? Und Sarada hat eigentlich alle Bücher gelesen, aber es gibt dieses Buch gar nicht. Und dann zack, wir halten uns alle fest, niemand darf schwarz つ werden うか wie 普 durch 段 die から Tinte. 臨海の歴史くらい Und so 頭に入 weiter. れときなさいよね Du willst sich jeder Ninja schuldig über die Geschichte der Ninja-Welt Bescheid zu wissen. Alter, ich weiß alles. Hm. ほら行くよお Ja, かげ hast の du 屋敷の前で aufgesetzt, この Bruder 浜る先 Mao, 生が warte 待ってる von okay. Du hast immer noch ein bisschen Zeit, bevor die schriftliche Prüfung beginnt. Es gibt Menschen in Konoha, die dir Hinweise... Aha! Wenn du so weit bist, springen wir... Aha, Hinweise. Wieso nicht? Die Hinweise könnte ich gebrauchen. Kommt darauf an, worum es geht. Vielleicht geht es ja auch um Sachen, die hier noch nicht bekannt sind. あのね Sogar Sensei Shino hat sich auf seine Hilfe verlassen, als er die Fragen zusammengestellt hat. Erzähl mir von früher. Erzähl mir etwas über die Entstehung von Konoha. Erzähl mir was von der Gründung von Konoha. Ja, Gründung, passt mal auf, Leute, kann ich auch gleich im Kurzen erzählen. Gründung war durch Hashirama, Senju und ja, und durch Madara Uchiha. Die waren Best Friends damals, haben sie gegründet und so weiter und so fort. Der ist jetzt auseinandergegangen und na. Nach der Gründung von Konoha wurden in anderen Ländern noch viele andere Dörfer gegründet. Die größten dieser Dörfer waren die Dörfer unter dem Sand, unter dem Stein, also Sunagakure, Iwagakure von... Ach so, da steht nochmal Sunagakure, Iwagakure, Kumugakure und Kirigakure. Zusammen mit Konoha wurden diese Dörfer als die 5 großen Dörfer bezeichnet. Von diesem Punkt an machte die Geschichte der Ninja-Welt große Schritte. 5 Dörfer im Zentrum. Also, gibt noch was? Zieh mir etwas zur Entstehung von Konoha. Die meisten Menschen behaupten, es sei der Hokage der ersten Generation gewesen, Hashirama Senju, der Konoha gegründet hat. Aber die Wahrheit ist, dass es noch einen weiteren Gründer gab. Sein Name war Madara Uchiha. Ich hab's ja gesagt. Heute ist er berüchtigt als Drahtzieher hinter dem letzten Krieg, aber ohne ihn gäbe es dieses Dorf überhaupt nicht. Ja, und ohne ihn so einen Krieg nie gegeben.
Vor langer Zeit gab es einmal einen Mann, der nannte sich Eremiten der Sechsvater, Hagoromo Otsutsuki übrigens. Und Junge, was war das für ein mächtiger Mann? Er reiste durch die Länder, stiftete Frieden unter den, ja, mit Ninju. Ja, die Filler-Folgen waren echt cool. Aber diese Geschichte ist so alt, dass ich wirklich kaum darüber weiß. Ah, du bist doch der alte Mann. Ich hab keine Fragen mehr. あのね Dieser kannst du wirklich eine Menge lernen. あのね Anu, ne? Nö. Ja, Ist über einen Ninja, den man Unjara nennt, der perverse Eremit. Man sagt, der wunderbare und gütige Ninja, der auch der Lehrer des 7. gewesen wäre. Ja, war er. Im Zweiten großen Ninja-Krieg kämpfte er in einer Gruppe gemeinsam mit Lady Tsunade und Orochimaru, die 3 legendären Sanin. Hanzo, der Salamander, hatte viel Respekt vor ihrer Stärke und nannte sie die Sanin von Konoha. Das war die Geburtsstunde, die Bezeichnung Sanin. Und noch heute ist diese Menschen wohl bekannt. Das nenne ich wahren Ruhm. Okay. Dann muss ich das ja auch machen, genau so. Also, das wusste ich ja auch. Weißt du über Akatsuki Bescheid? Ja, Gründer war eigentlich Nagato, sprich Nagato und Pain und Conan und das war eigentlich mal anders so. Zum Beispiel, hast du schon mal von der erfolgenden Geschichte gehört? Offenbar waren nämlich die Akatsuki, die den letzten Krieg angezettelt haben. Ja, mehr oder weniger. Sie fingen den ganzen Krieg nur an, weil sie die geschwänzten Tiere rauben wollten. Ganz schön unheimlich, oder? Aber ich weiß immer noch nicht richtig, was die geschwänzten Tiere überhaupt sind. Da muss ich noch... Moment mal, ich bin noch nicht fertig. Quasi Stunde. Ja, es war nämlich nicht alles schlecht, was die Akatsuki in der Ninja-Welt angerichtet haben, weißt du? Es ist nämlich so, wenn jemand wirklich Böses auftaucht, schließen sich alle anderen zusammen, um so eine Kraft zu bekämpfen. Tja, genauso ist Vergangenheit. Wegen 5 Hokage-Gipfel in Tetsuko no Kuni. Die damaligen 5 Hokage haben sich versammelt, um einen Weg zu finden, wie man die Aktion aufhalten könnte. Ich habe so ein Gefühl, dass dieses Gipfeltreffen war, dem wir den friedlichen Zeiten heutiger Tage verdanken. Würdest du nicht zustimmen, dass die Akatsuki eng mit Geschichte der Ninja-Welt verbunden ist? Würdest du doch, oder? Ich glaube, muss man anders. Du glaubst also doch, Alter, hör auf zu labern. Ist doch nicht wahr. Oh, die Akatsuki, davon habe ich ja noch nie gehört. Was ist los? Hey, Sunagakure wird auch in der nächsten Stunde im Prüfung teilnehmen. Habe ich recht? Ja, Ah, du weißt, Sturz von Konoha. Ja, Sunagakure sich mit Otogakure zusammengetan hat und Konoha zerstören wollte. Stimmt, das kann er nicht gucken. Bla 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 bla. Heutzutage sind den Hokage und Kasekage eng befreundet. Das glaube ich auch. Du bist wirklich eine Sorgenlinse. Alter, wissen wir doch. Wer weiß nicht. Das war außerdem nicht die letzten Schulen oder so. Dazwischen gab es noch eine. Hey, hast du das von der nächsten Prüfung gehört? Offenbar war die Frage, ob wie vielten Hokage und Kaseka die gegenwärtigen sind. Hihi, das ist leicht. Gaara ist der 5. Hä? Kaseka ist der 4. Nein, Alter, Naruto ist der 7. Du Blödmann, ist der 5. Sag ich ja, der 4. war nämlich sein Vater. Oh, stimmt. Ja, war nah dran. Alter, wie kann man nur so falsch liegen, Alter? Und die leben da. Hey, ich konnte gerade ein Gespräch zwischen den 7. und Shikamaru mithören. Offenbar wird es eine Frage der schriftlichen Prüfung geben, die mit Geschichte nichts zu tun hat. Oh, aha, was es bedeutet, ein Ninja zu sein. Ja, offenbar 7. ausgedacht, wirklich. Allerdings möchte ich bezweifeln, dass da eine Frage einstreut, die viel zu schwer zu beantworten ist. Vielleicht sind die Schüler in der Lage, die richtige Antwort zu finden, wenn sie an das zurückdenken, was der 7. bisher gesagt hat. Ja. Ich gehe meinen Ninja-Weg. Nee, warte. Das war irgendwie, dass er... Oh, fuck. Also, dass er sein Wort nicht bricht und das ist sein Ninja-Weg. Wird Hokage und der wird sein Wort nicht brechen. Irgendwas mit Buju Imagine. Orono Nindo Daka und so weiter und so fort. Erstmal speichern. So irgendwie war das.
Alter, nein, ich hab keinen Bock jetzt auf irgendeine Mission. Ich will jetzt Konama. Geht doch. Mal sehen. Oh, wir haben noch so viel Zeit, okay. Na klar. No, ja, Naruto bricht nicht sein Wort, das ist ein Ninja-Weg. So war das irgendwie. Ich kann das jetzt nicht einzeln übersetzen, man hört sich immer so oft, aber irgendwie die genaue Formulierung. Wenn du schriftliche Prüfungen abschließen willst, musst du die richtigen Antworten 10 Multiple-Choice-Fragen. Das ist mal nice. Jetzt nur nice, die Musik. Nein. Dieses Sai ist es. Sai ist es. Alter, wenn man Vorkenntnisse durch den Film bräuchte, wäre echt geil. Ja, Alter, eigentlich war nur eine Frage, Alter. Damit war die Prüfung vorbei. So. Okay. Die jetzt so ankreuzen. Alles gut, ich werde das schaffen. Oh mein Gott, Zeitdruck, Mann. Wieder Klausuren schreiben, ich kann es nicht mehr. Der ist ein Fisch zitiert, Alter. Das ist voll krass gewesen. Ja. Oh, echt Zeitlimit, Alter. Aber nicht 90 Minuten, sondern 90 Sekunden. Wie lautet der Name der Religion, die der Eremit der Sechsvater 1 den Menschen lehrte? Ninshu. Ein Tipp auf Nein. Konoha wurde vom ersten Hokage Hashiyama und von wem noch gegründet? Madara Uchiha. So. Andere Länder folgten dem Beispiel von Konoha und schufen ihre eigenen Ninja-Dörfer. Die 5 großen Dörfer hießen Konoha, Suna, Kuma, Kiri und Iwa. Wie lautet... Das ist voll geil, Alter. Wie lautet der Name, den Hanzo, der Salamander im zweiten großen Ninja-Krieg Jiraiya Tsunade Sannen von Konoha? Sannen aus der Ninja-Welt, ne? Von Konoha. Der dritte große Ninja-Krieg war eine brutale Schlacht, in der sogar ganz junge Soldaten kämpften. Welcher unter den folgenden Ninja hat auch daran teilgenommen? Nein. Alter, das wurde gar nicht erzählt, Mann. Hatake Kakashi. Der andere war nämlich der 4. Mit Naruto. Wie wurde der Vorfall genannt, als Sunagakure und Otogakure sich verschworen, um Konoha zu Fall zu bringen? Die Flammhölle, das Antat auf Konoha. Vernichtung von Konoha, glaube ich, war. Hä? Das wurde doch gar nicht gesagt, oder? Als die Akatsuki begannen, einen dunklen Schatten über die Welt zu werfen, berief der Raikage der 3. Generation eine Versammlung in Tetsunokuni ein. Wie wurde die Versammlung genannt? Der 5-Kage-Gipfel. Alter, wieso habe ich so wenig Zeit, Mann? Als die Akatsuki der Welt den Krieg erklärten, begann der 4. Grund. Was hofften die Akatsuki durch den Krieg? Geschwänzte Tiere. Mann, der aktuelle Hokage, Naruto, wie viel Hokage ist Naruto? 7. Mann, Alter! Das darf man doch gar nicht schaffen. Ja, 9 vor... Alter, da muss man das zweite Mal machen. Wie soll man sich denn so schnell durchlesen? Shit, hätte ich mal... Ich wollte euch da alle noch erklären, Mann. Hätte ich das mal einfach nur schnell beantwortet. Alter, das... Hä? Vorfall. Wie wurde der Vorfall genannt? Hä, die Viecher... Wieso war das falsch, Alter? Zeit schmiedet Tsunaga einmal einen Plan gemeinsam mit Otogakure. Die beiden Zerstörung von Konoha anstatt Vernichtung von... Mann, das ist niemals 1:1 Übersetzung. Hä, hat der das jetzt einfach so als richtig abgestempelt, weil ich nicht beantwortet habe? Teamarbeit und Tapferkeit. Alter, das hätte ich gewusst, Mann. Was soll ich denn jetzt hier sonst machen, Alter? Ich kann die Fragen ja nicht nochmal beantworten. Aber ich habe doch immerhin 90% richtig damit. Und dann beantwortet die Fragen anscheinend auch alleine, wenn ich nichts drücke. Alter, aber ganz ehrlich, dann habe ich halt anstatt die Zerstörung von Konoha, die Vernichtung von Konoha, Mann. Wieso nehmen die das so ähnlich? Ich sage halt, das wird irgendwann anders übersetzt, je nachdem, wie man es gerade will. Das ist doch assi gewesen, der Zeitdruck gerade. In 1,5 Minuten eine Prüfung schreiben. Mann, nochmal, Alter, ja. Was soll denn mit dem Zeitdruck? Wenn jetzt andere Fragen kommen, Alter. Aber ich wusste eigentlich nicht Bescheid, aber Vernichtung und Zerstörung von Konoha?
Das ist so eine Sache. それでは下人の皆さんには Das ist doch, weil man so schnell beantworten musste. Jetzt beantworte ich einfach, ja. Jetzt kann ich es nicht nur alles erklären. Anscheinend hat deswegen auch die Zeit nicht gereicht. Alter. Jetzt auch noch hier Prüfung schreiben. Alter. Hab keinen Bock mehr. Ist auch bald wieder Prüfungsphase. これ Wieder なんだっけ eine Ninju. Madarashi, 確かこの答えは ja. Also es sind immer noch dieselben Fragen da denn. Wieder denn aber. Nur. これは簡単だってばさ Warte. Vorfall genannt. Zerstörung von Konoha. Zerstörung. Die Erzieher hat zugefangen. Was die Ehrgeiz durch den Krieg zu gewinnen. Fand ich so geil, Alter. Nur wenn ich hier so schnell durchgehe und schon die Frage weiß, Alter. Denn. Wie viel ist da? So, sonst könnte ich es gar nicht haben, 歴 Mann. 史の問題じゃねえぞ Teamarbeit und Tapferkeit. Ja. Alles richtig. Mann, ich bin so schlau. 楽勝だってばさ Ja, vor allem, wenn man es immer wieder machen kann, ist es richtig dämlich, wenn man 3 Versuche nur hört. Aber dann kann es so nicht jeder schaffen, ne? Hey, ich bin so geil. Das hätte ich hätte alle gewusst, außer mit der Vernichtung. Aber wenn man unter Zeitdruck steht und Vernichtung und Zerstörung von Konoha. Die war beide jetzt im Grunde. Ja. Gut gemacht, Leute. 筆記試験くらいわけないってばさよしよしそのさて次は二次試験だがじゃあ少し休憩できるんですね。休憩でも次の準備でもよしとにかく試験に挑む覚悟が固まったら俺に Jo, machen wir dann. Aber echt, das war richtig assi, dieser Zeitdruck mit den Fragen. Ich meine, ich wusste ja alles, aber ganz ehrlich, wenn man das nur durchs Spiel weiß, oder du vielleicht das nur durch die Let's Plays jetzt weißt, dann kann man die Fragen niemals so schnell beantworten, wenn man das hier durch die Menschen mal ebenso erfahren hat. Wann auch sagen, mit dem dritten großen Ninja-Weltkrieg. Alter, mit Kakashi, dass der dran teilgenommen hat und nicht Naruto, das weiß man eigentlich nur, wenn man die ganze Geschichte kennt, man. そろそろ二次試験が始まる覚悟は固まったか Zeit haben wir noch. お前たちならできる精一杯やってこい Zweite Runde. 20 Minuten. Ich hoffe, das haut noch hin, Alter. Das wäre so richtig schlecht. 中任試験第二次試験は旗取り Oh, die Flaggenjagd. Das ist geil. Jetzt können wir echt sowas こ machen の wie in 花 Teil の 1. 里全域を使ってうんこの各所に設置された旗を集める試験制限時間内に規定 Ja, 数 bei einer 集 bestimmten めら Zeit れ eine れば bestimmte 合 Menge 格 findet. Habt ihr Bestand? Alter, das ist ja echt geil. Das ist jetzt wirklich wie in Teil 1. 合格 Finde ich geil, dass sie zurückgebracht haben. Aber wenn ihr nicht genug sammelt, habt ihr verloren. Alter, jetzt machen die echt Missionen wie damals bei Teil 1. Ja gut, jetzt sind wir auch wieder kleine Ninjas, die nicht im Weltkrieg kämpfen müssen. Wenn du Flaggenprüfung abschließen willst, musst du innerhalb der Zeit eine bestimmte Anzahl von Flaggen sammeln. Lauf durch Konoha und benötigt. Während der Flaggenprüfung tauchen von Zeit zu Zeit goldene Flaggen auf, die Gegenwert von 30 normalen Flaggen haben. Also Gegenwert, ja. Nach einer bestimmten Zeit verschwinden sie wieder. Deshalb solltest du Tendenz-Hinweisen folgen, um sie schnell einzusammeln. Sarada und Mitsuki sammeln ebenfalls Flaggen, die der Gesamtmenge deines Teams zuschlagen werden. Wenn du das Kommunikationssymbol berührst, kannst du mit ihnen sprechen und sogar noch mehr Flaggen sammeln. Berühre blaue Schriften, um Boruto zeitweilig zu beschleunigen. Das bedeutet für die Chance, dir eine Menge Flaggen auf einmal zu schnappen. Wenn du aber an eine der Holzkisten auf dem Boden stößt, stolperst du und wirst aufgehalten. Langsamer ist そ klar. れじゃあ Alter, ist echt geil! 開始 ガンガン Das ist nicht einfach nur ein DLC, この Alter. 旗を回収 Das し ist て wie いけ ein ばいいんだ komplett neues, überarbeitetes Spiel. 時間が勝負よこの二次試験 Mann, sollte das jetzt ein Witz sein? ゴールデンフラッグというものがあるらしいね。 Alter, man kann hier かなりの加点がされるらしいけど drin, oder? そっちに気を散らしすぎて結局手に入らなかったらただの時間の無駄 Mann. だしだから基本は普通のやつを集めることに集中して余裕があればそれも狙うっていきましょう Alter, der läuft hier viel schneller als sonst. Das ist voll krass. Das ist voll krass, Mann. 200 Flaggen muss ich einsammeln. ゴールデンフラッグ設置いい
ゴールデンフラッグの出現は制限時間あるよ。制限時間をオーバーすると消えちゃうから注意しなさい。ちなみにゴールデンフラッグの配置場所については4つのヒントを渡すわ。 Im Norden. その4つのヒントをもとに素早くフラッグを Lauf 手に da 入れ nach なさい。 Norden, Alter. ゴールデンフラッグのありかを示すヒントを送るわよ。美月、そっちはどうだ？まあまあかな。そっちはバッチリ順調。さすがはボルトだね。次のおかげはやっぱり君が。おかげになるのは私。サラダ、こんな時でもツッコミありがとう。ヒントをもとに迅速にフラッグを手に入れて Da みなさ was? い。 Leuchtende Flaggen im Norden? Wo ist die Norden, 順 Mann? 調順調。 Ich hoffe, dass es gut läuft. ゴールデンフラッグのヒントを送るわね。Goldene Flagge, Alter. Ich brauche diese goldene Flagge. いい感じじゃねえか。 Jawohl. さすが俺。 Läuft. Und er läuft auch. Ich laufe und es läuft bei mir. 順調順調。 Läuft gut, Alter. Ah, will ich auch sagen. Das ist so geil. Aber außer springen kann man hier nicht. Alter, aber ich muss jetzt aufpassen. サラダ、ちゃんとやってるか？やってるよ。いうか仲間を疑う暇あったら足を動かしなさい。足を。わかってるってさ。ゴールデンフラッグ設置。 Geil. Voll geil gelaufen よ gerade. っしゃー。これでだいぶ稼げたな。 Frage ist, kann ich auch hier abrufen, wo vielleicht noch welche sind? Aber ich kann abrufen, wo Hotspots sind. Hotspots sind so eine... um zu kommunizieren. さあ、次のゴールデンフラッグよ。 Ja, ich bräuchte nicht mal mehr eine goldene Flagge, so geil bin ich. Ja. Aber Kommunikation kann trotzdem nicht schaden. Ah, この二次試験でも活躍してるね、君は。俺には目標があるからな。っていうか、お前 vielleicht は eine どう Flagge なん im だよ。 Süden, aber ちゃんと wo? やってんだろうな。心配せずとも君の迷惑にならない程度に頑張ってるよ。 Über fließend Wasser. Oh, geil, die haben gerade was eingesammelt. Ich muss hier alles mehr machen, Alter. Yes! Bah! Das ist seit 96 in your face! Alter, ist das geil. よっしゃー。俺たちにかかれば楽勝だってばさ。 Das erste Spiel ist schon so lange her. War, glaube ich, 2009. 8 Jahre her oder so. Das ist voll krass. Richtig krass jetzt, ey. Die Erweiterung lohnt sich auf jeden Fall. Dafür 20 Euro, ja. Für や nur った 20 なお Euro. 前たち。 Das ist richtig geil. 俺らにかかれば当然だってばさ。次はいよいよ第三次試験ね。5かけが観覧される中で1対1の手合わせが行われるんですよね。その通り。つまりお前たちの一挙手一投足に任界中が注目するってわけだ。ついにここまで来たね。ああ。 Hoffentlich können wir uns jetzt auch とりあえ ausruhen. ず二次試験までご苦労だった。三次試験は日を改めて行われる。各自今日はゆっくりと休むよう Den に。 Rest des Tages frei nehmen. 当日は里の外にあ Am る Tag 試 der 験会 dritten 場の Runde 前で treffen 集 wir 合 uns だ。 vor der Prüfungshalle 遅 außerhalb 刻 des する Dorfs. なよ。 Seid pünktlich, ja. 特にボルト Damit meine ich in erster Linie dich, Bruder. 待ってるよ。 Schon gut, schon gut. Das war so geil, Alter. Flagge. Im Film mussten sie die richtige Flagge ausmachen, aber das geht ja natürlich nicht mit Genjutsu und so was. Ja. So, damit würde ich sagen, verabschiede ich mich aus dem Aufunier, würde ich sagen. Ja. Das war jetzt echt viel. Weil es doch zu spät ist, aber ey, das ist echt geil, das lohnt sich, muss ich ganz ehrlich sagen.
ey, die 20 Euro sind echt gut investiert. Jeder, der sich überlegt hat, ob er sich die Erweiterung holt mit Borutos Reise da oder Boruto the Movie, Road to Boruto, stimmt. Road to Boruto, das ist einfach echt krass. Ich hätte nicht gedacht, das sieht echt so geil noch annehmen. Ich dachte, das wäre nur im Story-Mode, aber die Bearbeitung ist echt geil. Also, wir sehen uns. Denke ich mal. Schlafen. Bis dann. 努力とか古くせえんだよ。これからはスマートに勝たねえと。狙いはかぐやが取り損ねた畜生狐狩りだ。神の力か。そんじゃあいつに教えてやらねえとな。その神の力より強え忍びの力ってやつをよ。吹き抜ける新たな風。 Ultimate Ninja Storm 4 Road to Boruto